Was normale Leute? Wahrscheinlich während einer Ausgangssperre sortieren. Ein Scheißpapier, zwei Scheißpapier, drei Scheißpapier, vier Scheißpapier, fünf Scheißpapier. Jetzt bin ich der Scheißpapier-Fahrer! Ah, so schnell können zwei Minuten vergehen. Und ISO während der Ausgangssperre. Ja wie, ich darf nicht mehr aussiegehen? Alter, das ist als zwei oder vier gegeboren worden! Jetzt halt eine hässliche Fresse! Stirb, du Sau! Ja, Herrgottseelig sei das so ein, Alter! Wenigstens einer in diesem Land hat ansatzweise Gackgel in der Jogginghosen, weil diese hobbylosen Vollidioten, die am Bagger bei unten ein Fessel feiern, währenddessen in Italien die Leute die Toten vom Militär aus sie fahren lassen müssen! Ganz ehrlich, ich kann es nicht verstehen! Ich kann es nicht verstehen! Aber gut, was weiß ich schon! Also, Freunde der Sonne, jetzt mal serious! Bleibt's Bitchin daheim! So schlimm ist's nicht! Sitzt dich vor deinem PC hin! Schleiterstabbing! Kann nicht mehr lang dauern! Dann haben wir mir in Deutschland auch kostenlose YouPorn-Accounts! Und ansonsten weiß ich nicht, was du tust! Aber bitte, weiß ich nicht! Zähl dein Klopapier! Zähl! Tue irgendwas! Aber bleib verdammte Scheiße noch mal daheim! Was soll ich sonst noch dazu sagen? Es sagt nachher jeder links, rechts, oben, unten! Du hörst nichts anderes, wenn wir daheim bleiben! Schau einfach, haust dir raus! Rennen sie ameinander! Ja, ist ja wurscht! Jetzt haben wir die Ausgangssperre! Zeit ist's geworden! Ganz ehrlich! Ist für uns Gamer! Und Zocker! Und was weiß ich! Das Beste, was uns jemals passieren hat können! Seien wir uns ganz ehrlich! Ja, so schlimm ist das auch nicht! Das werden wir schon mit zwei Wochen vielleicht auch ein bisschen länger aushalten! Jetzt scheißt euch nicht in den Hosen! Ganz ehrlich! Freunde der Sonne, bleibt's gesund! Passt's auf eure Freunde auf! Passt's auf eure Family auf! Passt's auf die Olden auf! Ja! Und Bitchin! Bitchin chillt's auch eine Gnierschein! Okay? Wir sehen wir uns! Pussy auf Bahnscheim! Haut's euch eine! Habe die Ehre! Ach, g'scheiß Papier!